Als ein Mann vorsichtig auf den Behälter klopft, taucht ein Lebewesen, das eigentlich extreme Abneigung gegen Vibrationen haben sollte, sofort an die Wasseroberfläche auf. Dieses Wesen ist ein Dräungeori. Normalerweise versteckt er sich im Schlamm und überlebt sogar in einer fast sauerstofffreien höllischen Umgebung bis zum Schluss. Ein echter Überlebenskünstler. Normalerweise ist er so empfindlich gegenüber Vibrationen, dass er daran Fressfeinde oder Beute erkennt und sich schon bei kleinsten Geräuschen sofort tief verkriecht. Doch hier verhält er sich genau gegenteilig. Jedes Mal vor dem Füttern wurde an das Gefäß geklopft und so haben sie angefangen, diese Vibration als ein glückliches Signal für leckeres Futter und Fütterungszeit zu erkennen. Am Ende wurde der ängstliche Instinkt, sich niemals zu zeigen, durch sorgfältiges Training völlig gezähmt. Jetzt reicht schon ein Geräusch und sie strecken sofort ihre Köpfe heraus und fordern Futter. Ein wirklich unheimlicher Anblick.